So, hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Oracle of Ages. The Legend of Zelda Oracle of Ages, natürlich. Und wir haben immer noch so eine komische Karte wollen sammeln oder holen oder whatever. Und zwar habe ich keinen Blassen, wo die können sein. Also, der Ralphie hat uns gesagt, irgendeine so eine komische Person soll die Karte haben. Jetzt ist die Frage, wenn wir die Karte in der Vergangenheit oder in der Gegenwart suchen? Und wo an diesen Orten? Komische Person, komische Person. Also wenn ich es nicht sofort finde, also nach ein bisschen suchen halt, dann werde ich es wahrscheinlich entweder rausschneiden oder vorspulen. Naja. Ich glaube, den haben wir schon gesehen. Rechts. So, jetzt ist die Frage. Ich habe keinen Blassen, was für eine komische Person. Ambisturm? Schwarzer Turm, okay. Ich habe ihre Ahnung. Kinderhauskleiner. Kinderhauskleiner. Kennst du das Wort? Okay, ja, das kenn ich auch schon. Florenz, okay. Also, ich habe absolut keinen Blassen. Ich habe wirklich Gegenwart. Wo sind wir eigentlich jetzt? Also, Vergangenheit. Okay, ja, sind wir zurück in die Vergangenheit. Gegenwart. Wurde verwirrend. Gehen wir zurück in die Gegenwart und schauen, ob wir dort eine Karte kriegen. Ich habe das Gefühl, eine Karte in der Gegenwart ist vielleicht nützlicher als eine von Vergangenheit. Also, das ist nur so. Vorahnung von mir. Wie einfach alles plötzlich wieder voll die freundliche Vorahnung. Ich bin jetzt Zeit, sicher links, oder? Vorsichtig, ja, okay. Es ist erstaunlich, wie fröhlich einfach alles in der Gegenwart ist und wie trostlos alles in der Vergangenheit ist. Also, ja. Du weißt etwas, vor kurzer Zeit sind Leute verschwunden oder plötzlich zu Stein geworden. Einfach so, was geschieht, du? Du bist der Bürgermeister? Mein Name ist Clem, ich bin Bürgermeister von Wiener Stadt. Lena hat eine lange Historie, die Hunderte von Jahren zurückreicht. Tausende meines Nachbarn dort. Okay. Aber ich weiß, wo wir ankommen. Ich weiß, wo wir ankommen, aber... Ja. Okay. Dann ist Motto, wo nicht weiterkommt. Da oben sind die zwei Durchschnittsbalken. So wieder da. Es ist schon ein bisschen verwirrend. Also, wo wir hin müssen. Vielleicht haben wir da jemanden, der uns weiter helfen kann. Du, vielleicht, bitte. Kannst du da uns nicht was gesehen haben? Ist ein Tier namens Dimitri, das man heben, herumtreiben und sogar werfen kann. Doch, ich glaube dir das schon. Das haben wir nämlich auch im Oracle of Seasons gesehen. Das sind doch die allwissenden Aras, oder? Möchtest du etwas über die Essenzen lernen? Nein. Möchtest du etwas über die Zeiten lernen? Nein. Möchtest du etwas über Gegenstände lernen? Nein, ich denke mal nicht. Möchtest du etwas über Bomben lernen? Nein. Interessiert dich der Umgang mit dem Schild? Nein. Ich habe gehofft, ich kann mir etwas über die Karte sagen. Ja. Oh, wow. Ja, als ob wir das nicht schon wüssten. Ja, Doppelattacke, super, danke schön. Physische Kerne? Nein. Karten? Ja. Oh, das habe ich gar nicht gemeint. Ja. Okay, ich glaube nicht, dass wir da irgendwas finden werden, wo es irgendwie weiterhilft. Aber vielleicht können wir... Oh Gott, ich vergesse, dass ich das Schwert auf A habe. Das hätte davon nicht funktionieren. So, stopp. Können wir irgendwo schwimmen? Wenn wir schwimmen können, dann können wir vielleicht weiter. Also, jetzt können wir nicht schwimmen. Da oben können wir, glaube ich, auch nicht schwimmen. Glaube ich. Also, wir können schwimmen. Wir können trotzdem nicht über. Wir brauchen irgendwas zum Schiessen. Ich bin ziemlich ratlos. Muss ich ehrlich sagen. Ziemlich aufgeschmissen und ratlos. Okay, da ist nichts. Da können wir... Krass. Haben wir Federn? Wir haben Federn. So können wir das überall, aber ich kann lieber von unten hin. Okay. Wo haben wir denn das so schon? Oh, okay, hey du? Ja, klar. Erstmal finden wir den. Irgendwo ein komischer Typ soll es haben. Scheinbar. Aber was für ein komischer Typ soll sein? Keine Ahnung. Oh Mann. Okay, so ist es hier durch das. Ich will das Speed abmachen. Das heißt, ich kann entspannt zurücklehnen und mir so lange, wenn ich die ganze Karte abgrase, bis ich irgendwas gefunden habe. Aua. Also da links haben wir auf jeden Fall schon mal komplett abgraset. Da hat auch keine komische Menschen. Da hat es ein komischer, aber der ist nicht so komisch, wie man ihn benötigen würde. Nicht komisch neu. Ist da hinten? Ich glaube vielleicht sehr oft, ich weiß nicht, ob die Vergangenheit ist oder da. Oh, das ist die Vergangenheit. Da brauchen wir dann auch Vergangenheitskarte. Ich weiß es echt nicht. Ja. Gott. Wir haben einen Dingsbums gefunden, Ricky. Hallo, ich bin Ricky. Mit meinem
talentierten Sprung gelang ich über Felsen und Löcher, doch heute hat mich meine gute Laune verlassen. Weißt du, ich habe meine geliebten Boxhandschuhe verloren. Ich dachte, ich hätte sie beim Baum am Strand gelassen, aber ich finde sie einfach nicht. Baum am Strand. Ich glaube, wir kennen nur einen einzigen Strand. Das ist der da unten. Dann gehen wir doch zum Baum am Strand. Schauen. However. Ich weiß nicht, ob wir den jetzt schon brauchen. Gebrauchen. Baum am Strand. Da. Wir haben eine Schaufel. Graben wir was Zeug hat. Das ist einfach gewesen. Das ist äußerst einfach gewesen. Ich muss sagen, ich bin froh, dass wir den Ricky zuerst treffen. Weil ich... Also... Ich weiß nicht, ob wir alle werden treffen. Es gibt nämlich 3 von diesen Tieren. Vom Dimitri haben wir ja vorne schon gehabt. Dann ist da der Ricky. Hey, meine Handschuhe, du hast sie gefunden. Danke. Nun werde ich dir auch bei deiner Suche helfen. Hilf in meinen Beutel. Drücke Arm zu schlagen oder lade deine Kraft zu einem Tornado auf. Ich kann sogar über Löcher und Felsen springen. Jetzt ich frage. Nein, ist es nicht. Jetzt ich frage. Oh Gott. Was suchen wir denn bitte? Ah! Ein Felsen wie dieser ist nur ein Hüpfer. Ich springe, wenn du dich darauf zubewegst. Probier es mal. Okay. Wie schon gesagt, ich finde, er ist einer von der Besten. Gehst du auf ein Loch zu, springe ich einfach hinüber. Einfache Löcher sind ein Kinderspiel. Probier es mal. Okay. Ich finde, er ist der Beste von allen 3. Weil er einfach zu bedienen ist und ja. Jetzt müssen wir zuerst mal den hier abholen. Wow. Hey du. Red mit mir. Nanu, grüne Kleider. Mein Herr, mögen Sie vielleicht Waldfee? Ich bin Tingle, der Einmalige. Ich bin eine echte Waldfee. Die Dorfbewohner sagen, mit 35 sollte ich meine Augen öffnen. Aber ich weiß, Tingle selbst ist eine geborene Fee. Was würden Sie davon halten, wenn Tingle, die Fee, Ihr Freund wäre? Du bist in einem grünen, wahrscheinlich Latexanzug, so wie es aussieht, so vom Glänzen her. Bist am Ballon in der Luft rumgehängt. Wolltest du mein Kollege sein? Okay. Dann sollen Sie und Tingle von heute an Freunde sein. Ja, ja, ja. Als Zeichen unserer Freundschaft gibt Tingle Ihnen seine Seekarte. Sie zeigt den Weg zu einer geheimen Insel. Eine Seekarte. Nun findest du dich auf dem Meer zurecht. Tingle empfängt Sie jederzeit. Wenn Sie noch mehr Arcanum-Kerne sammeln, passiert vielleicht etwas Großartiges. Tingle, Tingle, Kululimpa. Diese magischen Worte hat Tingle für sich ersonnen. Stehlen Sie sie nicht. Okay. Schätze, du hast gefunden, was du gesucht hast. Ganz unter uns. Ich kann diesen Typen einfach nicht ertragen. Ich haue ab. Dann bis später. Ja, du mich auch. Jetzt. Gott. Okay, ich hätte mich da den Schalter umlegen, aber das können wir noch nicht. Aber wir können die da hier wegnehmen und ich glaube, die bleiben auch weg. Wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Vielleicht auch nicht. Wir sehen es dann. Ja. Federn. So. Puh. Okay. Das heißt, wir haben jetzt Seekarte. Das heißt, wir müssen in der Vergangenheit zu einem komischen Floß bauen, aufs Meer und zu der Sichelinsel. Ich glaube, das schaffen wir alles noch in dieser Episode. Vielleicht. Maybe. Peut-être. Wenn ich jetzt noch wüsste, wo das überhaupt so komisch Strudel hat. Ich weiß, dass da hinten einer hat, aber... Ja, jetzt geht auch schon auf. Harfe der Zeit. So. Okay. Dann schauen wir mal. Wir sind in der Vergangenheit, wir haben eine Seekarte. Irgendwie habe ich das Gefühl, er hat noch irgendwas von einem Kompass gesagt. Ich hoffe nicht, dass wir den auch noch brauchen. Weil irgendwie ist es in allen Spielen sowieso immer so, wenn du eine Karte hast, brauchst du einen Kompass, sonst kannst du nicht weitergehen. Und da der Typ hier unbedingt, kommen wir da durch? Also ich meine, wir kommen schon durch, aber kommen wir da auch weiter? Nope. Fuck.
Also in allen, die meisten Spiele, vor allem so RPGs, ist es ja so, du hast deine Karte, das nützt aber nicht, du brauchst schon einen Kompass, du bist nämlich am Arsch. Ist nicht so, als könnte ich meine Position auch sonst auf der Karte bestimmen. Aber egal. Sehen Sie es gerade? Bitte, bitte, bitte kein Kompass. Hey, warum hast du denn so lange gedauert? Hat das denn so lange gedauert, heißt hoffentlich. Mein Floß ist fertig, komm. Yay, wir haben es geschafft. Ich überziehe mal so 5 Minuten oder so, weil ich da ja ein Speed-Up mache. Du kannst sofort in See stechen. Das Floß liegt draußen und ist zum Ablegen bereit. Steig drauf und drücke Steuerkreuz, um zu steuern. Okay, danke schön. Yay, also wir können einfach so anfahren und dann sind wir drauf und so weg und dann... Ja, und für den Fall, dass sie eventuell drüber fahren, machen es nicht. Schlechte Idee. Dann würde ich sagen, oh, ein Piratenschiff. Super. Erkunden wir einmal die Gegend da. Also wir wollen nicht zu der sicheren Insel, aber... Okay. Nein. Bös. Aus. Wow. Es windet Affe dagegen und ich bin vom Blitz getroffen worden. Hey. Hey! Gib mir mein Zeug zurück! Diebe! Assassino! Nein, nicht ganz, wir sind ja noch am Leben, aber trotzdem. Ja, okay, wenn wir jetzt schon auf der Insel sind, wird halt das ein ziemlich kurzer Part und in der nächsten Folge tun wir die Insel erkunden. Ja, das ist ein fairer Deal, nicht? Also, man sieht sich dann beim nächsten Mal, wenn es heisst Inselerkundig. Teil 1 nehme ich jetzt mal, weil das wird länger dauern. Also, tschüss!